Wer versteht schon Schweizerdeutsch? Das hat nix, absolut nichts mit der deutschen Sprache zu tun. Wow, jetzt mal halblang. Die deutsche Influencerin Nicht Sarah regt sich über das wohlklingende Schweizerdeutsch auf. Sie glaubt nicht, dass es Deutsche gibt, wo das tatsächlich verstehen. Ihr lügt, betrügt und verarscht mich. Auch richtet sie direkte Worte an die Schweizer selber. Keine Ahnung, was du da sagst. Lern bitte Deutsch. Das Video sorgt für, naja, sagen wir, gemischtes Feedback. 2 Tage später hat sie sich beruhigt und geht auf Kommentare ein. Ich habe aus Versehen die Schweiz ein bisschen verärgert. Ich verstehe zwar nicht, was da steht, aber ich dachte, vorlesen kann man es ja trotzdem. Heb die Schnorre. Ich gehe mal davon aus, das heißt sowas wie heb die Schaufel, heb die Karre. Halt die Schnauze, glaube ich, ja. Ihre Freund probiert zu helfen beim Übersetzen, ist aber auch nicht unfehlbar. Huere hässig. Das heißt, sorry, Complaints, hässliche Hu. Das mit dem Schweizerdeutsch muss noch trainiert werden. Doch zum Glück für Sarah haben auch unter das Video wieder unzählige Schweizer kommentiert. Das ist sehr gemein.